Das Tour-Intro Köln präsentiert von Sebastian Lenzen. Oh, Fynn, es geht. Fuck, hab ich verschlafen? Heute ist doch die Tour. Was brauch ich noch? Seppjö, Nougat-Schnitten. Hm. Selbstbräuner! Die Tour- oppositionilla ist so klein und wieder ernsthaft. Untertitelung des ZDF, 2020 ZDF, 2020 Und jetzt das Tour-Intro Berlin, präsentiert von Christian Stachelhaus. ZDF, 2020 ZDF, 2020 ZDF, 2020 Musik Ich begrüße ganz herzlich Gregor Auge! Applaus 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 Na ihr! Gehts gut? Es ist so scheiße heiß hier drin! Artur Acker Füßvau Applaus Lachen Applaus Applaus Hast du dir wehgetan, Arthur? So. Wie hast du vergessen? Oster Toss! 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 Der Chris sagt, er hat einen Liedwunsch. Ich habe einen Liedwunsch. Wir waren ja letztes Jahr auf der Dreamhack. Und da hast du 24 Stunden neben mir gesessen. Ja. Und da hast du immer ein Lied gespielt. Ich habe eine Idee. Ja? Willst du es sagen? Ja? Ne, weiß ich nicht. Vielleicht kennen die Leute ja den Text und könnten mitsingen. Der ist ganz einfach. Ja! Der handelt von einer Frau. Er handelt von einer wundervollen Frau, die die Welt verändert hat. Sie hatte gerade Geburtstag vor einer Woche oder so. Echt? Ja, ja, ja. Krass. Das ist also für sie. Das ist für dich. Kommen wir doch mal ganz kurz die Kamera. Kommen wir doch mal ganz kurz. Entschuldigung. Das ist für dich. Ich kenne das Lied überhaupt nicht. Ich kenne das Lied. Ich kenne das Lied. Ich kenne das Lied. Oh, Gandalf stirbt. Gandalf stirbt. Gandalf stirbt. Oh, der Mookie ist da. Oh, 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 oh. Gandalf lebt! Ich glaube, das hat Chewie gewonnen. Noch halb. Ich glaube, äh... Das ist nicht mehr viel übrig. Gandalf hat gewonnen. Ich glaube gar nicht. Nein, Mikkel hat gewonnen. Mikkel hat gewonnen. Ich war mal der große Sieger. Und Bramel kam zurück. Er siegte in einer epischen Stadt. Ohne mir den Schatz zu lassen. Der Bramel ist so gut. Er konnte mich dir bieten. Ich wäre gern wie du. Dann wäre ich nicht so'n kleines Häufchen. Darum sing ich den Song. Eier, feier, feier. Der Bramel nimmt die Eier, Eier, Eier. Der Bramel singt steiler, steiler, steiler. Er gibt so Bramines. Darum sing ich den Song. Bei mir den Schatz zu werden. Der Bramel kommt die Eier, Eier, Eier. Der Bramel kommt steiler, steiler, steiler. Er ist so Raminös. Tschüss!